Das Musikerpaar Martin Hain und Mela Rose teilen die ersten Fotos ihrer traumhaften Hochzeit in den Bergen. Die Liebe zwischen Fantasy-Sänger Martin Hain, 52, und Schlagersängerin Mela Rose erreicht einen ganz besonderen Höhepunkt. Mit einer Traumhochzeit am idyllischen Katschberg in Kärnten schloss das Paar den Bund fürs Leben. Nun teilen Martin und Mela die ersten Eindrücke von ihrem großen Tag, Hochzeit vor schönstem Alpenpanorama. Unter blauem Himmel und vor der imposanten Kulisse der Berge versprachen sich Martin und Mela die ewige Liebe. Mit emotionalen Worten teilt das Paar die ersten Bilder der kirchlichen Trauung und lässt ihre treuen Follower, innen an ihrem Glück teilhaben. Einen Tag vor unserem ersten Hochzeitstag haben wir uns kirchlich getraut. Es war eine absolute Traumhochzeit hier am Katschberg in Kärnten. Wir hatten die besten Gäste, das leckerste Essen, die schönste Kirche, die perfekte Location und ein tolles Wetter. Prinzessinnenauftritt von Mela Rose Mela, die an ihrem großen Tag wie eine moderne Märchenprinzessin aussieht, trägt ein imposantes, voluminöses Brautkleid mit einem tiefen V-Ausschnitt. Das Kleid ist kunstvoll mit funkelnden Glitzerperlen bestickt und betont mit einem goldenen Metallgürtel die Figur der Sängerin gekonnt. Ein eleganter Schleier und ein funkelndes Diadem verleihen ihrem Look eine besonders glamouröse Note und machen den Prinzessinnenlook somit perfekt. Ihre braunen Haare trägt die Schlagersängerin in einem eleganten Dutt, der von zwei sanft fallenden Strähnen gerahmt wird, die ihr Gesicht umspielen. Ihr Make-up hält sie dezent und dennoch äußerst elegant. Mela betont ihre natürliche Schönheit und sorgt für einen strahlenden Tang. Martin Hain heiratet in weiß. Auch der stolze Bräutigam erscheint strahlend in weiß. Sein dreiteiliger Anzug, bestehend aus Jacke, Hose und Weste, harmoniert perfekt mit Mellas Kleid. Auch die liebevoll ausgewählten Einsteckblumen des »Wenn der Wind sich dreht« Sängers finden sich im Buket der Braut wieder. Letzten Sommer, am 4. August 2022 gaben sich Martin und Mela in einer standesamtlichen Zeremonie ihr erstes Jahrwort. Nun, ein Jahr später, zelebrierten sie mit ihrer traumhaften Hochzeit den Höhepunkt ihrer Liebe.